Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Lenovo Ideapad G50-80. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Laptop komische Geräusche macht, kann das auf ein Problem mit der Festplatte oder einem anderen internen Bauteil hinweisen. Oft geschieht dies, wenn sich Staub und Schmutz ansammeln oder wenn mechanische Teile verschleißen. Wenn das Problem nicht rechtzeitig behoben wird, kann es zu einem vollständigen Ausfall deines Geräts führen, was die Wiederherstellung deiner Daten schwierig macht. Für diese Reparatur benötigst du einige Werkzeuge, einen Kreuzschlitzschraubendreher, eine antistatische Handschuh, einen Spatel oder ein Kunststoffwerkzeug zum Öffnen und eventuell eine neue Festplatte, falls du sie ersetzen musst. Zuerst musst du deinen Laptop sicher öffnen. Stelle sicher, dass er ausgeschaltet und vom Stromnetz getrennt ist. Drehe ihn um und entferne die Schrauben, die das Gehäuse halten. Nutze das Kunststoffwerkzeug, um vorsichtig die Abdeckung zu lösen. Achte darauf, dass du keine inneren Teile beschädigst. Sobald das Gehäuse geöffnet ist, kannst du die Festplatte lokalisieren. Sie befindet sich in der Regel in der Nähe der Vorderseite des Laptops, gesichert mit Schrauben. Achte auf die Kabel, die an die Festplatte angeschlossen sind. Wenn du die Schrauben entfernst, sei vorsichtig, damit sie nicht verloren gehen. Ziehe die Kabel vorsichtig ab, bevor du die Festplatte herausnimmst. Wenn du eine neue Festplatte einbaust, setze sie in den Halter ein und schließe die Kabel wieder an. Vergiss nicht, die Schrauben wieder festzuziehen, aber übertreibe es nicht, um die Komponenten nicht zu beschädigen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nach dem Austausch der Festplatte kannst du das Gehäuse wieder schließen. Stelle sicher, dass alle Schrauben fest angezogen sind und das Gehäuse richtig sitzt. Überprüfe abschließend, ob dein Laptop wieder normal funktioniert und keine Geräusche mehr macht. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, halte deinen Laptop immer sauber und frei von Staub. Regelmäßige Wartung und Updates können auch helfen, die Lebensdauer deines Geräts zu verlängern. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.